Mein Name ist Fritz Minder. Ich bin hier auf unserem Hof im Lübein. Ich bin Landwirt und produziere Limusärrinder. Mein Name ist Stefan Minder. Ich bin sehr stolz, den neuen Challenge in Angriff zu nehmen mit der Zucht von meinem Vater, Fritz. Wir sind hier im Gebiet von Wui zu Hause, neben dem Mortersee in Navanche. Das ist eine ganz schöne Region, wie ihr seht, mit noch viel Natur, da ist noch nicht alles überbauen. Wir möchten das so weiter pflegen, wie es bis jetzt ist. 2004 habe ich 15 Limusärrinder geträchtig importiert von Frankreich. Das Jahr darauf hat man wieder 21 gekauft, die Erde vergrössert und eigentlich einen guten Erfolg gehabt. 2010 bin ich dann an Sommet d'Elvage auf Clermont-Ferrand und dort habe ich den Ciceron gekauft, Champion France. Und dann haben wir mit diesem Ciceron angefangen zu züchten. Heute sind 21 Kühe auf dem Betrieb, die produzieren. Und jetzt sieht man das Resultat des Stiers. Er ist in der ersten und zweiten Generation. 2011 habe ich wieder einen Champion gekauft. Der Don Quixote, noch mit mehr Potenzial. Und das hat alles jetzt hervorragende Tiere gegeben. Nicht nach der Schweizer Zuchtsil, aber nach meinem Zuchtsil. Also nach einem französischen Deep Elvage. Mit den Referenzen, die mein Vater gemacht hat in dieser Zucht, hat er sehr viel Erfolg. Die Leute kommen eher zu ihm, als dass er zu den Leuten für etwas verkaufen muss. Das ist wirklich ein sehr gutes Zeichen, dass er es richtig gemacht hat die letzten 15 Jahre. Ich bin sehr stolz, dass ich die Zucht dafür übernehme, dass er mir das Vertrauen schenkt. Das ist etwas sehr grosses für ihn. Ich möchte das weiterführen. In dem gleichen Stil, wie er den Erfolg hatte die letzten Jahre. Und dass er auch weiterhin auf das, was wir machen. Solange ich noch mal Hilfe und einen Alltag Freude an diesen Viechern habe, der Grundstein ist effektiv gesetzt. Und ich möchte mit diesem Grundstein noch ein wenig weiterfahren, um die schönen Kühe noch weiter zu verbessern. Und ein wenig Erfolg zu haben bei den Ausstellungen. Und das sind noch ein wenig meine Faszinationen, die ich habe.